Hallo Freunde, willkommen an alle, ich hoffe es geht euch gut. Heute zeige ich euch eine 3 Minuten Kauf- und Verkaufs-Scalping-Strategie, Leute. Wir werden von 2 Indikatoren unterstützt, aber zuerst, bevor Sie zum Schulungsvideo übergehen, ist meine Telegram-Adresse im Erklärungsabschnitt des Videos verfügbar. Wenn Sie in dem von mir beschriebenen Schulungsvideo einen Platz finden, können Sie dorthin kommen und mir eine Frage stellen. Freunde, nichts in diesem Trainingsvideo, das ich Ihnen erzähle, ist eine Anlageberatung. Es ist ein Trainingsvideo für Sie, um eine Strategie für sich selbst zu erstellen und eine für Sie geeignete Taktik zu entwickeln. Ohne Zeit zu verschwenden, öffnen wir den Indikator, den wir TMA-Bands nennen, der unser erster Indikator aus dem Bereich der Indikatoren ist, Freunde. Wie Sie hier sehen können, öffnen wir den Indikator der Person dort, und zweitens öffnen wir den LSMA-Indikator, DH die gleitenden Durchschnitte, die wir ständig beim Scalping von Transaktionen verwenden. Wenn wir es als LSMA schreiben, erscheint es als gleitender Durchschnitt der kleinsten Quadrate im direkt eingebetteten Abschnitt. Ich öffne ein LSMA und ändere die Eingabeeinstellungen hier. Natürlich werde ich die Eingabeeinstellungen des TMA nicht ändern, aber Sie können hier nur die Einstellung von 75 reduzieren, da sie sich von Graph zu Graph ändert. Wenn Sie also den Wert verringern, werden die Kanäle hier zu Ihrer Information etwas breiter, aber das werde ich auch nicht ändern. Aber Sie können es auf einem anderen Diagramm ändern, wenn es für Sie gut aussieht, das heißt, wenn die Kanäle von TMA hier nicht gut für Sie aussehen. Aber wir werden die SMA-Einträge ändern. Wir setzen die Länge auf 21 und wählen die niedrige Option, nicht die enge, als Quelle. Lass es uns ein bisschen dicker machen, lass es uns eine andere Farbe geben, so öffnen wir es, Freunde. Warum haben wir TMA und LSMA hier geöffnet? Ich werde versuchen, Ihnen Ihre Gründe zu erklären. Wie Sie wissen, sagen wir voraus, dass die Preise steigen werden, wenn diese über den gleitenden Durchschnitt steigen. Aber da es sich um eine Scalping-Transaktion handelt, haben wir keine Chance, hier zu warten, wir können hier nicht sehr langfristig handeln. Deshalb habe ich die TMA-Bänder geöffnet. Sie können sich TMA-Bänder als Bollinger-Bänder vorstellen, aber sie sind breiter als Bollinger-Bänder. Bollinger-Bänder werden in 3 Minuten Perioden kleiner bleiben. Freunde hier, wir können uns TMA-Bänder als Bollinger-Bänder vorstellen. Und dafür habe ich TMA-Bänder geöffnet. Beispielsweise können wir hier auch die Linien des TMA als Unterstützung und Widerstand nutzen, wenn der Kurs über den gleitenden Durchschnitt steigt. Also, Freunde, ich habe es geöffnet, damit wir vorhersagen können, wo wir verkaufen und wo wir kaufen sollen. All das wird uns helfen, wenn wir jetzt ein wenig schauen. Wie Sie sehen können, sehen wir, dass der Preis steigt, wenn die Kerze über die gleitenden Durchschnitte steigt. Ebenso, hier wieder, hier, Freunde, zum Beispiel, hier gibt es ein Beispiel. Der Preis ist unter den gleitenden Durchschnitt gefallen und hat das mittlere Band berührt. Wenn diese Kerze über oder unter dem mittleren Band schließt, können wir auf diese Weise die Richtung auf dem Chart vorhersagen, Freunde. Hier ist zum Beispiel das Preisdiagramm, und eine grüne Kerze leuchtet wieder auf. Der Preis ist wieder unter den gleitenden Durchschnitt gefallen, aber der einzige Unterschied besteht darin, dass der Preisgraph über dem gleitenden Durchschnitt liegt. Lassen Sie uns das auch vorhersehen. Wenn wir jetzt ein wenig zurückgehen, ist es in einem 3 Minuten Zeitraum. Was wir Bollinger-Bänder nennen, wie Sie hier sehen können. Nachdem wir das untere Band berührt und die grüne Kerze geschlossen hatten, generierte dies ein Kaufsignal für uns, so kann man sich den TMA auch vorstellen. Wie Sie sehen können, hängen die Kerzen nach unten und der Preis schließt ohnehin nicht über dem gleitenden Durchschnitt. Es hängt ständig herunter und zündet dahinter eine grüne Kerze an. Nach den beiden grünen Kerzen tritt der Preis in den gleitenden Durchschnitt ein, Freunde, und nach einem Schließen im gleitenden Durchschnitt schafft er hier automatisch eine Kaufbedingung für uns.
Und wie Sie hier sehen, können wir, wenn wir wollen, unser erstes Ziel, also unseren ersten TP, also unsere Gewinnzone, hier in das mittlere Band setzen. Oder wir folgen dem mittleren Band, nachdem wir das mittlere Band vorübergehend durchbrochen haben, setzen wir unseren Stopp in das mittlere Band, damit unsere Gewinne in unseren Taschen bleiben, und wir beobachten den Preis, wo immer er steigt. Wenn wir es uns ansehen, können wir sehen, dass die Preise ständig steigen, wenn sie über den gleitenden Durchschnitt hinausgehen, wie Sie sehen können, Freunde. Ebenso steigt der Preis hier über den gleitenden Durchschnitt und wir sehen, dass die Preise steigen. Aber es hat keinen Sinn, hier zu lange zu warten, es hat keinen Sinn, zu lange auf den Graphen zu warten. Beim geringsten Gewinn sage ich, nehmen Sie Ihren Gewinn mit und gehen Sie mit einem Gewinn von 0,5% oder 0,20%. Denn Freunde, dies ist eine 3-Minuten-Periode, wie Sie sehen können. Wenn wir es uns ansehen, sehen wir, dass die Preise hier auf die gleiche Weise gestiegen sind, Freunde. Zum Beispiel in den folgenden Situationen, Freunde, wir können nichts tun, der Markt bewegt sich hier horizontal und fällt unter den gleitenden Durchschnitt. Welchen Indikator Sie auch immer hier verwenden, er wird höchstwahrscheinlich ein falsches Signal erzeugen. Wie auch immer, die Indikatoren können uns auf dem horizontalen Markt keine Kauf- und Verkaufsbedingung sehr klar anzeigen, und sie drehen durch, wenn sie eine Kauf- und Verkaufsbedingung anzeigen. Aber nachdem wir hier einen Kauf getätigt haben, können wir sehen, dass der Preis bereits wieder gestiegen ist, wenn wir ihm mit einem Stop-Loss über dem gleitenden Durchschnitt folgen. Wie gesagt, eine regelmäßige Abnahme, eine horizontale Abnahme ohne Volumen, ist wie folgt. In horizontalen Positionen ohne Volumen geben alle Indikatoren einen Fehler, es gibt keinen Indikator, der uns keinen Fehler gibt. Aber wie ich Ihnen immer sage, wenn Sie nach einem Kauf in diesen Regionen einen Stopp oder einen Verkauf im nächsten TMA-Band setzen, werden Sie dort rauskommen. Oder Sie handeln mit kleinen Gewinnen. Lassen Sie uns hier zum Beispiel den Gewinn berechnen. Diese Kerze hat geschlossen und Sie haben einen Trade zum Ende dieser Kerze eingegeben. Bis jetzt macht es 1%, aber mein Rat ist, wartet nicht bis hier, Leute, steigt hier aus dem Handel aus. Denn es bringt nichts, zu lange zu warten. Mit anderen Worten, die erste Kerze schließt nach der ersten Kerze in der Mitte der zweiten Kerze innerhalb von durchschnittlich 3 bis 4 Minuten, Sie können den Handel hier verlassen. Denn wie Sie sehen können, kommen viele Gelegenheiten, sie bieten uns eine extreme Gelegenheit, Freunde. Damit Sie sich nicht beeilen müssen, stellen wir einen Alarm für LSMA ein, während wir einen Alarm für Möglichkeiten einstellen. Wir klicken hier auf einen Alarm auf LSMA hinzufügen, unsere Bedingung ist keine LSMA-Kreuzung, wir wählen eine Aufwärtskreuzung, Freunde. Wir klicken auf die Kreuzoption nach oben und hier gebe ich ein Beispiel für TMA-Bänder. Wenn wir ein unteres Kreuz wollen, wählen wir das untere Band des TMA aus, also so. Wir werden das untere Band wählen, LSMA auf das untere Band abgleichen, und diejenigen, die das untere Band nach oben kreuzen, schaffen eine Kaufbedingung für uns Jungs. Wenn wir direkt auf dem Chart aufbauen, bauen wir also auf dem Chart von CHZ auf, und wir möchten, dass jedes Mal ein Alarm ertönt, wenn sich die Kerze mit dem LSMA schneidet. Wir wählen unsere Bedingung hier als CHZ, das heißt, egal welche Periode, welcher Graph ist offen, und wir sagen, dass er nach oben kreuzt. Womit wird es kreuzen, dieses Mal, wenn wir den LSMA so einstellen, dass er für jede Kerze schließt, Freunde, wird er uns jedes Mal ein Signal geben, wenn er sich kreuzt. Wenn wir es so einstellen, dass jede Kerze schließt, Freunde, haben wir dort drüben eine Kerze geschlossen. Nachdem die Kerze geschlossen ist, ertönt, wenn Sie es auf diese Weise einrichten, ein Signal, Freunde, es ertönt ein Alarm. Genauso schließt der Kurs hier über dem Durchschnitt, und es wird wieder ein Signal ertönen, Freunde. Wenn Sie es so machen, ertönt ein Alarm für Sie, sobald diese Kerze geöffnet wird. Aber wie gesagt, wenn Sie den Alarm auf LSMA stellen, dieses Mal, Freunde, wenn Sie den Alarm auf LSMA einstellen, wählen Sie das TMA-Band.
Und die oberen mittleren unteren 3 Bandnamen des TMA-Bandes fixieren Sie LSMA auf ein beliebiges Band. Und wenn die Kerzen dort über das TMA-Band steigen, ertönt der Alarm. Aber wie gesagt mein Rat, es wäre besser, wenn ein Alarm für Sie ertönt, wenn jede Kerze den LSMA nach oben kreuzt. Was ist, wenn ein Alarm für Sie losgeht, wenn er dort oben kreuzt, sehen Sie bereits, wo dieser Kerzenschluss ist. Und Sie geben Ihre eigene Zustimmung, ob Sie an der Transaktion teilnehmen oder nicht. Zum Beispiel hat sich hier eine Kerze geschlossen und der Alarm ertönt. Sie können hier eine Transaktion eingeben, Freunde. Wenn wir etwas weiter zurückgehen, können wir, wie Sie sehen, erkennen, dass es einen Preisanstieg gibt, wenn die Preise über dem kontinuierlichen gleitenden Durchschnitt liegen. Lasst mich euch einen Tipp geben, Jungs. Sie können bei dieser Kerze mit dieser Breite Ihren Gewinn mitnehmen, wenn der Preis plötzlich mit den Bewegungen nach oben kreuzt und sich der LSMA-Bereich deutlich von den Kerzen entfernt. Wie Sie in dieser Kerze sehen können, können wir vorhersagen, dass der Preis steigen wird, wenn Sie sehen, dass sie sich ausdehnt, und der Preis wird übermäßig steigen. Lassen Sie mich Ihnen hier, genau wie hier, das naheliegendste Beispiel dafür zeigen. Nach der dritten Kerze öffnet der SMA weiter hinten und folgt dem Kurs aus der Ferne und expandiert, Freunde. Und hier können wir vorhersagen, dass der Preis noch höher steigen wird. Ich wollte Ihnen diese sagen, und wie ich noch einmal sagte, müssen wir den TMA als Unterstützung und Widerstand überprüfen, das heißt, wo sich der Preis auf dem TMA befindet, wenn er den LSMA durchbricht. Ich gebe zum Beispiel ein Beispiel. Hier springt der Preis über den LSMA und bewegt sich im mittleren Band des TMA, wie Sie sehen können. Es hört nicht auf, es geht genauso weiter, es gibt eine Preiserhöhung. Auch hier schließt der Preis diesmal über dem SMA und wir können hier das mittlere Band des TMA als Take-Profit-Zone festlegen. Also hier, nach einer Panne, das heißt, nachdem die Kerze über dem Band geschlossen wurde, Freunde. Wir können eine Verkaufsorder im mittleren Band platzieren und erwarten, dass die Order von dort aus verkauft wird, das wollte ich Ihnen sagen. Freunde, das ist alles, was ich euch zu diesem Video sagen werde. Ich hoffe, euch hat das Video gefallen. Passt auf euch auf Wiedersehen, viel Glück und bis bald.